Guten Tag, mein Name ist Tobias Jeute, ich bin Gründer der Q-Visions GmbH. Neben mir steht mein Kollege Moritz Rathmann als Product Owner in der Q-Visions GmbH. Wollen wir zusammen die Idee einer KI-gesteuerten Softwarelösung für die Qualitätskontrolle in der Kakaoindustrie voranbringen. Wie ist dir die Idee denn gekommen? Das war eine witzige Geschichte. Ich war privat mit meiner Familie in Hamburg im Schokoversum. Das ist ein Kakaomuseum oder Schokoladenmuseum. Und in diesem Museum haben sie uns gezeigt, wie man von der Kakaobohne zur Schokolade kommt. Und ich war sehr überrascht, als sie mir gezeigt haben, wie denn heutzutage die Qualitätskontrolle von Kakaobohnen durchgeführt wird. Es werden immer noch Menschen darin geschult, aufgeschnittene Bohnen sich anzuschauen und dann eine Bewertung vorzunehmen. Das war sehr überraschend für mich und ich hatte mir zu dem Zeitpunkt überlegt als Informatiker, sowas habe ich doch schon mal in anderen Gebieten gesehen. Warum können wir nicht Software nutzen, um diesen Menschen in der Qualitätskontrolle zu helfen, zu unterstützen mit einer digitalen Lösung, einer KI-getriebenen Lösung? Was sind denn die gängigen Probleme? Das Hauptproblem hierbei ist fehlendes geschultes Personal in den Unternehmen. Nicht jeder kann von Anfang an diese Qualitätskontrolle geeignet durchführen. Mit geeignet meine ich, dass man eine objektive Meinung bekommt, dass man bei verschiedenen Schnitten immer wieder die gleiche Meinung zu den Defekten bekommt. Und Tatsache ist es wirklich so in den Unternehmen, dass wenn du zwei Experten fragst zu einem denselben Schnitt, dass du Tatsache auch immer wieder unterschiedliche Meinungen bekommst. Und das birgt natürlich Streitpotenzial, vor allem wenn es nicht nur ums eigene Unternehmen geht, sondern halt auch, wenn man mit den Zulieferern über die Qualitätskontrolle spricht. Du sprichst Zulieferer an. Wie oft wird dann so ein Test durchgeführt? Nun ja, der Kakaoanbau findet ja nun mal nicht in Europa statt, zumindest jetzt noch nicht, sondern die Kakaobohnen kommen aus Südamerika, Afrika, Südostasien. Und das bedeutet, du musst diese Bohnen ja erstmal hierher transportieren. Und von dem Verkauf dort in den produzierenden Ländern über die Schifffahrtswege und die Logistikunternehmen in den Häfen bis zum eigentlichen Verarbeiter der Bohnen führt man diese Qualitätskontrolle immer wieder durch. Und das ist dann halt auch wiederum das Problem der Rückverfolgbarkeit. Wenn es nun mal verschiedene Meinungen dazu gibt, wie die Qualität dieser Bohnen ist, angesichts dessen, was die Fachleute dort sich angeschaut haben, ist es natürlich sehr schwer nachzuvollziehen, welche Qualität liegt denn jetzt wirklich vor. Laut Vertrag gibt es eine Meinung, laut Experten eine andere Meinung. Das ist ein gängiges Problem. Jetzt hast du das Problem beschrieben. Wie sieht denn die Lösung aus, die Q-Visions bietet? Im ersten Schritt wollen wir hin zu einer digitalen Lösung, weg vom analogen mit Stift und Papier, hin zu einer Lösung, wo Anwender digital die Qualitätskontrolle erfassen können und die Ergebnisse dann auch im Endeffekt mit ihren Mitarbeitern im Unternehmen als auch mit Zulieferern und Vertragspartnern austauschen können. Ein zentraler Punkt unseres Produktes ist die KI-gesteuerte Auswertung des Schnittbilds. Anwender können Bilder von ihren Schnitten machen, um dann eine Auswertung darüber zu bekommen, wie viele dieser Bohnen sind denn zum Beispiel verschimmelt, Insektenbefall, nicht voll fermentiert, um dann eine Aussage über den Qualitätsgrad treffen zu können, um sagen zu können, okay, diese Probe, diese Zulieferung, die wollen wir ablehnen. Das ist nicht die Qualität, die der Vertrag uns versprochen hat. Und zu guter Letzt natürlich, stell dir vor, wir sammeln Daten über einen längeren Zeitraum hinweg. Immer wieder machen wir Schnitte, sammeln damit Informationen darüber, wie die Qualität der Proben war und können darüber dann Schlussfolgerungen ziehen. Okay, die Qualität hat sich in der letzten Zeit zum Negativen entwickelt für eine gewisse Sorte von Kakaobohnen oder einen gewissen Ursprung oder halt auch einen Zulieferer, einen bestimmten. Und diese Rückschlüsse, die möchten wir aus den Daten ziehen. Wir möchten aus den Daten Rückschlüsse ziehen, um dann auch datengetrieben Entscheidungen treffen zu können. Wollen wir den Zulieferer wechseln? Wollen wir vielleicht die Sorte doch wechseln? Das ist nicht die Qualität, die wir uns erhofft haben für unser Produkt. Jetzt haben wir die Kakaobohnen ja einmal halbiert. Kannst du uns vielleicht erklären, wo man da die Unterschiede jetzt erkennt? Ja, also ganz offensichtlich, wenn du dir mal die Farbnuancen schon alleine diese anschaust, dann siehst du ganz klar, wir haben hier Bohnen dabei, die sehr, sehr gräulich hervorstechen, als auch mehr ins Violette. Das bedeutet, dass der Fermentationsprozess noch nicht abgeschlossen wurde und diese Bohnen werden halt einen Geschmack in das Produkt bringen, den du dort nicht haben möchtest.
Und deswegen würden wir hier diese vorzugsweise erkennen wollen und aussortieren wollen. Gleichzeitig sehen wir aber auch hier in diesem Schnitt, dass wir Bohnen dabei haben, die gut fermentiert soweit aussehen. Das bedeutet, die möchtest du natürlich nicht aussortieren, du möchtest möglichst viele von diesen haben. Was auch sehr wichtig ist, diese Guillotinenschnitte sind nicht perfekt. Wir werden immer Fälle haben, wo eine Bohne nicht vollständig aufgeschnitten wurde, als auch, dass sie teilweise aus ihrem Platz herausfällt. In dem Falle kann die Software gemäß der Guillotinenform gewisse Zuordnung treffen. Also sie kann auch wirklich die erste Hälfte mit der zweiten Hälfte zusammenbringen und als eine Bohne erkennen. Wenn es mal vorkommt, dass eine Hälfte nicht erkannt werden kann, wird das in der Software auch dargestellt. Jedoch, wenn beide Hälften fehlen im Bild oder nicht klar erkannt werden können, wird dem Anwender halt nochmal eine Warnung ausgegeben, dass er bitte doch nochmal diese Bohne in dem Bereich nachschneiden möchte, damit auch wirklich 50 Bohnen bzw. 100 Hälften ausgewertet werden können. Und nun werden wir diese Bohnen mitsamt Guillotine in unsere Fotobox jetzt geben. Diese Fotobox, wirst du dich fragen, was macht die? Im Grunde genommen ist sie nur dafür da, halt die richtige Ausleuchtung in einer kontrollierten Umgebung zu schaffen, damit die Kameratechnik möglichst gute Bilder aufnehmen kann, sehr viele Details erkannt werden können. Und ja, jetzt kannst du sie einmal da reinschieben, damit wir ein Foto schießen können. Genau, einmal bis zum Ende durchschieben. Du merkst, da hinten ist ein Widerstand, das heißt, dann ist sie angekommen. Und dann sind wir soweit, ein Foto zu machen. Das war's, okay. Jetzt haben wir hier die App. Ich habe verstanden, dass man das auch am Computer anwenden kann. Wie fährt man da jetzt fort? Ja, das hast du richtig erkannt. Also diese App, das ist eine Web-App, die kann man sowohl auf dem Desktop-System als auch auf dem Smartphone oder Tablet verwenden. Im Grunde genommen bist du hier als eingeloggter Nutzer erstmal auf der Startseite in einer Übersicht über alle deine vergangenen Testdurchführungen, die du dir auch dann auch im Nachhinein anschauen kannst und nochmal prüfen kannst, was dort vorliegt. Gleichzeitig wollen wir jetzt erstmal einen neuen Test durchführen und das sieht wie folgt aus. Wir haben hier erstmal allgemeine Informationen zum eigentlichen Testdurchführung. Das betrifft halt den Test an dem 2 Kilogramm Sample. Und wir geben allgemeine Informationen an, wie zum Beispiel was die Herkunft dieser Bohnen. Und im nächsten Schritt würden wir spezifischere Angaben zu dem Schnitttest machen. Und das betrifft vor allem halt die Anzahl der Bohnen, die wir im Endeffekt schneiden wollen. Und ja, im nächsten Schritt würden wir nur noch die Fotobox auswählen und ein Foto schießen. Das war's. Das Ergebnis wirst du dann im Folgenden sehen. So, jetzt haben wir hier unser Foto geschossen mit der Fotobox und das wird hier auf dem Handy dargestellt. Ich habe verstanden, das geht auch auf dem Laptop. Und wir sehen hier verschiedene Kästchen, verschiedene Markierungen. Kannst du die einmal erklären? Ja, sehr gerne. Also das Schöne daran an diesem System ist jetzt, dass der Anwender sofort suggeriert bekommt, wenn etwas nicht korrekt geschnitten wurde. Es ist nicht nur die Klassifikation, was sind jetzt Defekte, sondern man bekommt auch mit, okay, hier müsste ich vielleicht nochmal nachschneiden. Am wichtigsten ist es, wenn hier, wie man es hier sehen kann, diese roten Boxen sollen zeigen, da fehlt vielleicht eine Bohne oder die Bohne ist nicht vollkommen geschnitten. Wenn es auf beiden Seiten fehlt, ja, dann wird dir das System das mitteilen und dann musst du nochmal nachschneiden. Okay, und die grünen Boxen bedeuten einfach nur, hey, das System war in der Lage, die Kakaobohnen zu erkennen, dass es auch wirklich Kakaobohnen sind. Darauf ist ja das System trainiert. Genau. Was sind die nächsten Schritte? Die nächsten Schritte wären wahrscheinlich der wichtigste Part, dass man sich anschaut, was sind denn jetzt wirklich Defekte? Was hat die Software als etwas erkannt, was das Unternehmen nicht in seinem endgültigen Produkt haben möchte? Und das visualisieren wir auch in dem Sinne, dass wir hier halt diese Boxendarstellung nutzen, um zu zeigen, okay, mit rote Farbe, Signalfarbe, hey, da ist jetzt liegt ein Defekt vor, schau nochmal, prüf das nochmal im Sinne von, was ist da los? Ja, und das kannst du jetzt hier mit allen Bohnen machen. Du kannst entweder oben auswählen oder durch die einzelnen Bohnen durchgehen und schauen, was hat die Software gesagt. In dem Falle sagt die Software, das ist nicht vollständig geschnitten, gibt es als invalide an. Und so kann man jetzt hier durchwechseln. In diesem Fall sagt die Software, die Bohne ist soweit in Ordnung. Und damit kann man arbeiten. Und im Grunde genommen
Das ist aber ein Schritt, der nicht notwendig ist. Wir geben das bloß den Menschen mit, den Anwendern, damit sie die Möglichkeit haben zu kontrollieren. Weil es ist keine Blackbox, es ist nicht versteckt, was wir da tun, sondern jeder hat die Möglichkeiten der Korrektur. Aber ich denke, das Ziel ist es im Endeffekt, man schießt ein Foto und kriegt diese Zusammenfassung der Ergebnisse und damit arbeitet man weiter. Damit erstellt man sich Berichte und so dass man diese auch am Ende in der Gesamtauflistung wiederfinden kann. Und das wird dann jetzt die Zukunft der Qualitätskontrolle für Kakaobohnen? Ich bin mir absolut sicher, das wird der nächste Schritt in der digitalen Qualitätskontrolle in den Unternehmen sein. Das ist die Zukunft definitiv. Dann wäre das ja eine runde Geschichte, wenn du das irgendwann im Schokoversum Hamburg wieder siehst.